So, in diesem Video zeige ich euch, wie man diese French-Klebewand hier nachbaut, gleich nach dem Intro. Ich will an diese Wand ein French-Klebesystem anbringen. Ich sehe jetzt erstmal Streifen, die sind 5 cm dick. Und ja, das machen wir jetzt. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Ich habe jetzt die Leisten fertig, die sind jetzt 5 cm dick und 1 cm breit. Und daher, dass es ja French Cleat ist, muss ja eine 45 Grad Neigung dran sein. Das heißt, die mache ich jetzt ran. Die Neigung sieht dann in etwa so aus. Ja, das wird dann da reingehangen. Leisten fertig. Man sieht, ist hier so ein 45 Grad Winkel drin. Ne? Ja. Als nächstes baue ich hier Löcher rein. Mit 20 cm Abstand immer und ein 4er Bohrer. Und danach schleife ich erstmal das Holz und danach wird es aufgehangen. Bis gleich. Where are you going? Going so fast tonight. Have you ever stopped beside the road to smell the rose of life? Take a breath now. Don't hold it in too long. Cause you might end up missing out on life's short little song. She's saying, ooh, you've got one life to live. She's singing, ooh.
You've got one life to live, don't let it go. Fertig mit den Leisten. Ich mache die jetzt an der Wand fest und danach schleife ich die. Ja. Die French geht dann fertig und wie man sieht, kann ich alles umhängen. Ich könnte das zum Beispiel hier hängen oder dahin wieder. Ich könnte das hier hängen und immer so weiter. Ich meine, wenn man zum Beispiel umbaut, ist es sehr praktisch, auch so jetzt. Ja, ich verabschiede mich da mit diesem Video und tschüss!